So, willkommen und Servus zur neien Aufnahme von Die Sims 3. So, pass auf, mir machen mal da Pause weckert. Ja, da muss ich mal schauen, dass ich heit einmal mehr aufnemm, gell? In den letzten Aufnahmen hab ich immer nur a Stund aufgenommen und das war natürlich immer z'weng. Da kommt irgendwie, weiß nicht, kein Material raus. Jetzt Moment einmal. Ach so, ja, unser Katz ist ja in der letzten Folge, oder besser gesagt in der letzten Aufnahme gewachsen. Was möcht's denn? Jetzt muss ich mal schauen. Mikey, der pennt ummert, gell? Und der hat Hunger. Ach so, die pennen alle. Und der Willi, was hat der wieder? Der ist angeekelt. Von? Wegen ekelhaftem Essen. Oh, schau, da dampft der Ding schon. Unser Kühlschrank. Weil da grad drinnen, wann ist Essen verfault. So, pass auf. Haben wir heraus irgendwas zu machen? Halt der Stein. Ja, ich hab da ein bissel was rumprobiert, deswegen liegt er da daneben. Der gehört natürlich da hin. Ja, unsere Baum sind gewachsen, gell? Die Limonenbäume. Und da hinten haben wir geheimnisvolle Samen eingepflanzt. Genau, unbekannte Pflanze. Da bin ich mal gespannt, was da rauskommt. Da hier vorne schaut soweit alles ganz gut aus. Da hier vorne, ja, da haben wir noch so ein kleines Blumenbeet hier gemacht. Und ich bin am Überlegen, was wir da hinten machen noch. Weil da hätten wir auch noch Platz und das schaut ja auch nicht so gut aus. Vielleicht, ja, dann wir das vielleicht weckert und dann da vielleicht, ich weiß nicht. Vielleicht haben wir da irgendwie einen Tannenbaum hier oder so. Ja, das muss ich mir nochmal überlegen, wie ich das am besten mach. Was aufgekratzt? Katzenminze. Wo hat's denn die her? Ja, Moment einmal. Können wir denn für die Katz noch irgendwas kaufen? Weil Kohle haben wir ja. Gibt's denn, Moment einmal. Kratzbaum, gibt's da nicht was Größeres? Also so ein richtiger Kratzbaum, so ein großer. Gibt's sowas nicht? Ach, da haben wir doch was. Das klassische Katzenhaus. Wie schaut das aus? So. Was, der Katzendschungel Fitness Center? Der schaut so aus. Wie groß ist der? Alter. Das ist, glaub ich, ein bissel heftig, oder? Ja, da haben wir gar keinen Platz dafür. Wie groß ist das Ding? Ja, das geht eigentlich, oder? Haben wir für das Ding einen Platz? Ich weiß gar nicht. Wenn wir das vielleicht irgendwie, ich weiß nicht. Da draußen ist blöd, oder? Vielleicht da her? Da ist auch kein Platz mehr. Oder Moment einmal. Wie wär's, wenn wir das Ding da verkaufen, ha? Und dann kaufen wir uns das Ding da. Am besten, tät ich sagen, nehmen wir mal so, oder? Dann mal da her. Und dann, warte, brauchen wir das Ding noch nicht, oder? Dann kann man das weghauen. Weil da muss ich sagen, mit der Schildkröte war das eh ein bissel lästig. Weil der Korl hat die immer in de Hosentaschen rumdragen. Und das war ja nix so besonders. Katzenhaus bewachen. Das kann's gern machen. Mitjaulen derf's aa. Was is denn dort los? Was is denn? Was, Piggy geht nach Hause? Wer is denn Piggy? Können mir dem Viech nochlaufen? Nicht wirklich. Aber, pass auf. Räumt die Katz eigentlich auf? Ja, is ja gut. Pass auf, die derf mal da. Was treibt's denn jetzt? Lass uns mal besichtigen. Ach so, für die Katz gibt's aa Belohnungen. Was, Kratzbaum, hat se eh an. Pass auf, was können mir denn da jetzt machen? Was, Brechmaschine, das hört sich ja brutal an. Dann aber muss ich sagen, oder? Braucht die dann das Bett noch? Ich weiß gar nicht. Pass auf, sie müssen noch kratzen, gell? Alter, steh mal auf. Und von unsere Sims, stehen die einmal auf oder schlafen die durch oder wie schaut's denn aus? Ich glaub, als erstes kommt die Carla, oder? Und das ist ein Telefon vom Korl. Ja, Chef, geh mir ohne. Moment einmal. Ach so, wir sind auf der Party vermisst worden. Ja, genau, da haben wir zuletzt eine Einladung gekriegt. Und da wollten wir auch hingehen, aber wir haben nimmer gewusst, wo die wohnt. Beziehungsweise haben wir noch nie gewusst, wo die wohnt. Und deswegen sind wir auf der Party nicht erschienen. Alter, jetzt muss ja unbedingt mal einer den Kühlschrank sauber machen, da verfault alles. Und genau, wir müssen noch zum Sindbad. Also nicht der Sindbad, der Seefahrer, sondern zum anderen Sindbad. Und müssen da die Ernte abgeben. Genau, da kann sie dran rumfetzen. Und draußen war grad noch einer, gell? Wo ist denn der hin? Der Korl, wenn er aufsteht, dann kann er sich erst einmal was zum Essen machen. Und am besten tut er gleich bissel mehr machen für alle. So, der Willi, was treibt denn der jetzt? Der tragt die Maus spazieren. Wahrscheinlich wird jetzt die Maus gleich irgendwo im Blumenbeet vergraben. Was, neutral reagieren? Ja, Moment einmal. Können wir das weg tun? Nicht? Gut, dann eben nicht. Ja, die Carla, die pennt immer noch. So, was hammer denn jetzt? Ja, widder nix los, gell, wie letztes Mal. Pass auf, dann mache mer einfach mal den da. Dann geht des bissel schneller. Was hat sie? Wunderbare Pflanzen gezüchtet. Der Weinstock, welcher Weinstock? Der da draußen? Voll entwickelt, Qualität wunderbar. Oh, das hört sich ganz gut an. Das da schaut doch net ganz so gut aus. Und das müssen wir bei Gelegenheit ändern. Ach, da schau her, der Kerl is schon wach. Ja, und das war noch grad der Pfannkuchen, oder wie er den verbrennt lassen hat? Na. Schaut doch gut aus. Und da draußen liegt die Zeitung in Fetzen. Pass auf, sozial kratzen, was schon wieder? So, Glückwunsch. Denn der Kerl hat den nächsten Fähigkeitspunkt erlernt im Kochen. Oida, wie schaut denn das aus? Jetzt hat er schon fünf Punkte in der Fähigkeit Kochen, aber seine Pfannkuchen verbrennt er immer noch. Moment mal, Aldi, du kannst einmal schneller essen. Und zwar, pass auf, Teller nehmen. Und dann kannst du mal ausschauen. Dass den Garten wieder auf Vordermann bringt. So, der Kerl hetzt zum Duschen. Oh, er hat schlechte Laune, weil er das Haus nicht verlässt. Scheint aber gut gelaunt zu sein. Der Kerl, was treiben wir denn heut mit dem? Er kann zumindest mal die Zeitung wegräumen. Dann kann der das Napf füllen. So, sie geht außi, gell, und tut das, wie schaut denn aus mit Mikey? Steht der überhaupt noch auf? Ach so, da is er schon. Was treibt er denn? Ach so, der tut die Reste zusammenfressen. Na ja, gut. Der muss jetzt 4 Stunden trainieren, gell? Er kann aber auch schnell mal da die Reste wegstellen. Und bissel im Haushalt putzen. Es tät auf jeden Fall nicht schadn. Siehst du, da schaut schon wieder besser aus. Die Gartenarbeit möcht's perfektionieren. Was treibt er denn? Oh. Moment einmal, Kerl. Wie schaut denn die Dusen aus? Jemanden kennenlernen. An Waschbär beschnüffeln, ja, wenn einmal einer vorbeiläuft. Was is denn das da? Da schau her.